Der Winter hat das Land fest im Griff und draußen tanzen sanft die Schneeflocken vom Himmel. Sarah genießt die Wärme ihres Kakaobechers und lässt ihren Blick über die verschneite Landschaft schweifen. Die Welt draußen scheint in tiefen Schlaf versunken, eingehüllt in eine weiße Decke aus Schnee. Sie beschließt, sich mit einem guten Buch die Zeit zu vertreiben, während der Schneesturm draußen tobt. Ihre Finger gleiten über die Buchrücken, bis sie den perfekten Roman für diesen verschneiten Nachmittag findet. Mit dem Buch in der Hand kuschelt sie sich in ihren Lieblingssessel nahe dem prasselnden Kamin. Vertieft in die Geschichte vergisst Sarah die Zeit und die winterliche Welt um sich herum. Als sie wieder aufblickt, bemerkt sie, dass es draußen bereits zu dämmern beginnt. Sarah lächelt dankbar für diesen friedlichen Wintertag und die gemütliche Zuflucht ihres Zuhauses. Während die Nacht hereinbricht, verwandelt sich ihr Haus in einen leuchtenden Zufluchtsort inmitten der verschneiten Winterlandschaft.